to make the world more peaceful. In den Köpfen der US-Militärs hat der Irakkrieg längst begonnen. To make the world more peaceful. Beim größten Militärplanspiel in der Geschichte der Vereinigten Staaten trainieren 3500 Soldaten den Angriff auf ein arabisches Land. To make the world more peaceful. Der imaginäre Gegner wehrt sich mit Massenvernichtungswaffen. Der neue Golfkrieg hat noch nicht begonnen, doch die Truppen sind schon da. Kuwait, 30 Kilometer vor der irakischen Grenze. Soldaten der 3. US-Armee proben hier den immer wahrscheinlicher werdenden Ernstfall. To make the world more peaceful. Offiziell ist das alles nur eine Übung. Aber die Soldaten geben sich so kampfeslustig wie siegesgewiss. Bagdads Albtraum. To make the world more peaceful. Das wird ihr Albtraum werden, ganz sicher. Die werden das spüren, wenn wir kommen. Ich kenne den Irak nur aus den Befehlen, die ich vom Präsidenten bekomme. Bush sagt, Saddam sei ein böser Mann. Und wenn er sagt, Saddam sei böse, dann ist er auch böse. Das ist ein Befehl. Persönlich glaube ich das aber auch. Also habe ich damit kein Problem. Später werden Sie zu den Ersten gehören, die irakischen Boden betreten. Rückkehr ungewiss. Doch noch ist der Krieg nur ein Spiel. I got a lot of tools at my disposal, and I'm a patient man. And I'm a patient man. But I understand that history gives us an opportunity to make the world more peaceful. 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 To make the world more peaceful.